die game ist nicht so laut du kannst machen wie du willst ja oh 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 der bug kommt wieder mit dem geister Mädchen und der Käfer oh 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 los Knacker los Knacker Ja, bei mir. Vielleicht tot. Oh fuck. Oh nein. Oh moin. Leifend, du lebst doch noch. Weißt du, wo der Weg zurück ist? Ich hab keine Ahnung, ich hab mich absolut verlaufen an die Tasche. Pass auf, pass auf, pass auf. Oh oh. Ja, ihr seid alle tot. Ich bin tot. Ah, ich bin dann auch so gut wie tot, Digga. Wie soll ich hier noch rausfinden? Oh mein Gott. Digga. Toll, dein Game ist gerade gefreased kurz. Ey! Erik hat mich eingeschlossen. Hallo, Erik hat mich eingeschlossen, der Idiot. Ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin so doppelt und dreifach tot. Ja, ich glaub Finn ist tot. Ja, wie ist er gestorben? Das Viecher, die gekillt. Ich bin tot. Ich bin tot, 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 ich bin tot! Nimm mich zu wehen, willst du was? Ich hab's gesehen! Fick dich, Alter! Verfickter Idiot! Ich hab's gesehen! Noll! Oh oh! Frau Nimmer kommt! Ja, genau deswegen! Alter! Ich hör Kevin reden! Nein! Ich hab Kevin immer reden hören! Ich hab immer deine Stimme gehört! Moin! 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 Moin, nicht Meister! Hier ist mal wieder dunkel, wie sonst war's, wenn ich sie überlegen! Digga, geht's dir gut? Warum sind die überall Mienen? Ich! Erik hat's ausgemacht! Erik hat's ausgemacht! Erik hat's ausgemacht! Erik hat's ausgemacht! Oh nein! Oh nein! Erik du Wichser, Junge! Oh! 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 So viel! Geil! Oh! Oh! sie lässt mich doch rein fallen Digga HEH Oh mein Gott vor Limbor kommt Ich bin ein toter Mann Ich bin so ein toter Mann Digga Uh Reading Digga der sieht einfach aus wie dieses eine monster aus dem Lego Set alter HOH FUCK Erik ich bin tot Ich bin tot So tot war ich noch lange nicht Ho Oh mein Gott, Junge. Kann ich jetzt hier einfach warten? Scheiße! Scheiße! Fuck! Fuck! Nein! Oh! Vielleicht bin ich Gott? Bin ich Gott? Digga, es ist so asozial. Erik, tp mich doch einfach, du Idiot. Ja, der ist tot. Ich bin tot. Ich bin tot. Oh, schön euch gekappt zu haben. Erik! Erik, ich bin tot! Erik, Erik, ich bin tot. Och Digga, Mann. Es war doch so knapp. Ja, Bruder, warum machst du jetzt? Warum jetzt? Junge, ich verstehe es nicht, Alter. Ja, wieso tp'd habe ich jetzt erst, Alter? Er fährt mich die ganze Zeit hin. Fuck off, bitch! Quaaaach! Und er ist tot. Na! Ja! Das ist Finn. Digga, du bist auch so ein dummer eat fucking jod, Digga. Bruder. Digga, das letzte Mal bin ich nicht gestorben, als ich an der Höhe rausgesprungen bin. Ja, dann geht das doch noch. Ja, übelst, Junge. Oh, ne, ich will das noch mal machen. Oh, ne, ich will das noch mal machen. Ja. Ähm, möglicherweise habe ich mich bewusst dazu entschieden, in einigen Szenen meine Cam einfach wegzuschneiden, Junge. Vielleicht mache ich ja irgendwann einen Onlyfans auf oder so, wo ihr die Cam Order bekommt, ne. Aber Digga, das schneide ich nicht rein, Junge. Spinne da hinten, Jungs. Oh geil, wir haben es gehört, Digga, wir haben es so gehört. надо einste Spinnen. Oh! Ah! Oh! Voila rhoian, voila SAM! Kevin, du venus! Wilson, warum haust du diesen, Digga? Seimb deste mal, Digga! Digga... Ich opfer mich Kevin! Ja du rennst weg! Uuh EUFOTZE! Digga also ohne scheiß بن, ich habe mich so gottlos erschrocken. Ich habe mich von da aus dem scheiß Lend gesprungen. Ja da Der Mann hat so gehört, wie du dich eingekackt hast Digga, ist auch wirklich, ich hab grad das Haus zusammengeschrieben, meine Mutter ist bestimmt wieder wach Tore natürlich Ich hör was steppen Jungs, ich hör irgendwas steppen Digga, da irgendein Idiot klatscht hier einfach Ich hör trotzdem was steppen Hier wichst gerade irgendjemand Ich hör trotzdem irgendwas großes steppen Da, da vorne ist ein Bug Hier nimm key Guck mal, Bruder Guck mal, Bruder Ich f*** dich, ich f*** dich Ich sch*** dich Wollang, Erik, wo muss ich lang, Bruder hier? Ey, wo bist du hier lang genau? Oh oh Da komm ich nicht hin, Digga Fuck, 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 fuck Oh mein Gott Digga, ich bin Gott Ich bin so ein Gott Kein Oh mein Gott, mein Gott Nein, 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 nein AAAAAAAAAAAA Tschüss Ihr seid solche Uhren Du bist tot? Calvin ist, Calvin ist glaube ich tot Ja Ja wir sind am Arsch Oh oh Das ist nicht gut Er kann sich nicht bewegen Nein Nein! Scheiße. Nein. Ja, genau das hab ich mir nämlich gedacht. Scheiße. Okay. Herr Winn? Nein, er wüsste, Decker. Er hat noch Hoffnung. Nein, er wüsste, Decker. Er hat noch Hoffnung. Er hat noch Hoffnung. Mein Gott. Oh, hi. Oh, hi. Na, komm her. Oh, komm her. Erst du tot. Erst du tot. Nein! Oh, nein. Du vollidiot. Oh, erik. Oder was sollst du da machen? Und hier hinter dir war noch so ein scheiß Fire Exit. Fynn, nimmst du das auf hin? Ja. Ja. Ich nehm mir das immer auf. Scheiße. Hast du mich gefragt, du Arschloch? Nö, aber du hast auch keine. Ja, du Fotze. Ja, genau. Hier, du Fotze hier, du Geier. Hier, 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 Alter. Klickst auf meinen Nacken, Ruhe. Normal, Digga. Wir haben 8000 Mal das N-Wort gedroppt. Oh, oh, oh. Digga. Du was zum Fick. Digga, hört da auch mal auf, oder was? Nö, mach mal Licht. Ja! Digga. Junge, er sollt doch Licht machen, Alter. Ah. Du Bitch. Du Fotze. Du Fotze. Na. Gib mir. Tut mir leid. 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 Oh mein Gott. Erik. Es ist nicht dein Ernst. Das ist das. Hä. Hehehe. Digga. Kann ich ihn noch bringen jetzt? Nein! Nein, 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 nein! Nein! Nein, nein! Stopp! Stopp! Nein! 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 Nein, ich hab... Doch, ihr seid missing, ihr seid missing, er ist losgeflogen. Finn, du bist losgeflogen? Digga, ich holte Erik auf, ich holte Erik da anblicken und dann hat er einfach diesen scheiß Lebe hier gezogen. Digga, wir hatten genügend, du bist wirklich der schlimmste Inder, den ich jemals kennengelernt hab, du! Juhu! Ich hoffe, ich hoffe, dein Auto wird nicht, ich hoffe, dein Auto hat Rost stehen.